Ja, tschau mitenand, do isch wieder euer Pieter aus dem wunderschönen Falera. Ja, weisch, dann han i mal welle der Welt erkunden und dann welle go da in Ferien go, auf Malle, go z'Hause la, weisch, oder? Und dann bin i da auf Zürich abe und i ha mi nit auskennt in der grossen Stadt, i han keine Ahnung gehabt, oder? Und dann han i dort einen gefragt: „Du, wo geht's da zum Flugzeugplatz?“ Dann sagt er: „Musst auf Kloten raus, doppel, doppel, musst auf Kloten raus, doppel, doppel.“ Ich han den nicht verstanden, den Mensch. Und dann bin ich weitergegangen, dort im Niederdörfli rein. Und dann, und ich denk, da komm ich schon zum Flughafen. Aber ich bin nicht hergekommen. Ich dort nochmal eine gefragt, eine Frau: „Du, Frau, wie geht's da zum Flugzeugplatz?“ „Musst auf Kloten raus, doppel, doppel, musst auf Kloten raus, doppel, doppel.“ Ich hab die nicht verstanden, ich hab die nicht verstanden. Ja, nur dann. Und ich denk, dann geh ich halt, nehm ich halt ein Taxi, oder? Nachher hat der Taxifahrer gefragt: „Wo wollen hin?“ Dann hab ich gesagt: „Musst auf Kloten raus, doppel, doppel, musst auf Kloten raus, doppel, doppel.“ Ja, der hat genau gewusst, wo ich her will.